Novena zum Prager Jesulein, sechster Tag, Verspieltheit, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Jesus, Verspieltheit und Fantasie gehörten sicherlich auch zu deiner Kindheit. Es genügt, Kinder für einen Augenblick zu beobachten, um zu verstehen, dass Spielen oft wichtiger ist als ernsthafte Aktivitäten. Könnten wir nur so vollständig im gegenwärtigen Moment leben wie ein Kind, das ganz im Spiel aufgeht? Könnten wir uns nur von der Wahrhaftigkeit und der Hingabe eines spielenden Kindes inspirieren lassen? Könnten wir uns nur manchmal erlauben, uns selbst nicht so ernst zu nehmen und so ein wenig mehr zu träumen? Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit den Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit den Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Herr Jesus, du bist Mensch geworden und hast das menschliche Leben vom Anfang bis zum Ende durchlebt. Du verstehst uns vollkommen, ohne dass wir etwas zu sagen brauchen. Du akzeptierst uns, auch wenn wir selbst nicht vollkommen sind. Du beugst dich zu uns nieder, um uns aufzurichten und uns stark und mutig zu machen. Wir bitten dich, heile unsere Herzen und erfülle unser Leben mit Friede, Freude und Hoffnung. Da du lebst und herrschest in Ewigkeit. Amen. Gebet zum Jesuskind in einem besonderen Anliegen. O Jesuskind, göttliches Kind, voll Vertrauen komme ich zu dir. Zu dir nehme ich Zuflucht in meiner Not. Durch Maria, deine makellose, jungfräuliche Mutter, bitte ich dich, höre mein Anliegen, still nennen. O göttliches Kind, ich glaube an dich und vertraue auf dich. Du kannst mir helfen, denn du bist Gott. Du bist die Güte und Liebe selbst.
um uns zu helfen, uns von unseren Sünden zu erlösen und uns die Gnade zu bringen. Bist du ja in diese Welt gekommen. Von dir erhoffe ich alles, eine innige Liebe zu dir, alle Gnaden, die mir notwendig sind und Hilfe in meinen schweren Anliegen. Es tut mir leid, dass ich dich beleidigt habe. Von ganzem Herzen bereue ich es. Gib mir die Gnade, nie mehr zu sündigen. In Zukunft will ich dir treu dienen. Lieber will ich alles leiden, lieber sterben, als dich wieder beleidigen. O Jesus, göttliches Kind, nimm diesen meinen Entschluss als Hingabe und als wohlgefälliges Opfer an. Ich werde dich lieben und dir gehören, mein Leben lang. Aus Liebe zu dir will ich auch den Nächsten lieben wie mich selbst. O göttliches Jesuskind, ich glaube an deine Allmacht. Wo keine menschliche Hilfe mehr nützt, da kannst du doch noch helfen. Du bist Gott, du kannst Wunder wirken. Durch Maria und Josef bitte ich dich um deine Hilfe inständig, bitte ich dich in diesem meinen Anliegen. Ich bitte dich auch um die Gnade, mit Maria und Josef dich ewig zu besitzen. Mit ihnen und mit allen Engeln und Heiligen bete ich dich an und will dich ewig loben und preisen. Amen. Amen. Gebet des ehrwürdigen Pater Cyrillo. O du liebes Jesuskind, hier eile ich zu dir um Hilfe. Um der Fürsprache deiner heiligen Mutter willen bitte ich dich um Beistand in dieser meiner Not. Und ich glaube fest daran, dass du mir in deiner Gottheit zur Hilfe kommen wirst. Ich vertraue mit meiner ganzen Hoffnung, dass du mir deine Gnade schenken wirst. Ich liebe dich von ganzem Herzen und mit der ganzen Kraft meiner Seele. Aufrichtig bereue ich alle meine Sünden und flehe dich an, o gütiger Jesus, mir die Kraft zu verleihen, dass ich über sie den Sieg gewinne. Ich will nichts mehr tun, was dich kränkt, und anstelle der Schmerzen, die du um meinetwillen leiden musst, bin ich bereit, die Leiden anzunehmen, die du mir schicken wirst. Von nun an will ich dir in aller Treue dienen. Um deiner Willen, o göttliches Kind, will ich meine Nächsten lieben wie mich selbst. Allmächtiges Kind, Herr Jesus, noch einmal flehe ich zu dir um Beistand in dieser meiner Bitte. Gewähre mir die Gnade, mit Maria und Josef auf ewig dein Eigen zu sein und dich dereinst vereint mit den Engeln auch im Himmelreich anbeten zu dürfen. Amen. Amen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten
um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe. Erhöre unsere Bitten um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Jesus, Gnadenkönig mein. Lass mein Anliegen dir anempfohlen sein. Göttliches Kind, ich grüße dich. Du aber segne mich. Amen. Ich grüße dich, mein Jesulein. Und will auch ganz dein eigen sein. Amen. Jesu Kindlein, komm zu mir. Mach ein frommes Kind aus mir. Gebet der heiligen Theresia vom Kinde Jesu. O Kindlein, mein einziger Schatz, du erscheinst mir so strahlend von Liebe. Ich vertraue mich dir an, o Jesus, du unser kleiner Bruder. Ich will keine andere Freude als die, dir Freude zu machen. O mein kleiner König, gib mir die Tugenden deiner Kindheit. Amen. Litanei zum göttlichen Jesuskind. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einziger Gott. Erbarme dich unser. Jesus, du wahre Gott und Abglanz des Vaters. Erbarme dich unser. Jesus, du schönstes und liebenswürdigstes aller Menschenkind. Erbarme dich unser. Jesus, du holde Blume und Freude deiner jungfräulichen Mutter. Erbarme dich unser. Jesus, du kleine und glorreiche Majestät aller Menschen und Engel. Erbarme dich unser. Jesus, du wache Freund und Liebhaber der Armen und Kleinen. Erbarme dich unser. Jesus, du freundlicher Stern der Heidenwelt und der Heidenkönige. Erbarme dich unser. Jesus, du makelloses Opferlamm für unsere Sünden. Erbarme dich unser. Jesus, du lieblicher und mächtiger Lehrmeister aller Tugenden. Erbarme dich unser. Jesus, du Liebe und Freude aller frommen Herzen. Erbarme dich unser. Wir armen Sünder, wir bitten dich, Entschuldigung, wir armen Sünder. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch deine erbarmende Liebe, welche dich für uns Menschen zum Kinde gemacht hat. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch deine Armut und Verlassenheit und deine kindlichen Tränen. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch die ersten Liebe entbrannten Seufzer und Bitten deines kindlichen Herzens. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch deine Liebe zu Gott und deine jungfräuliche Mutter. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du alle Herzen der Menschen zu deiner Liebe anziehen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du uns zu Aposteln und Herolden deiner Liebe machen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du der armen Welt den Frieden und deiner Kirche den Sieg verleihen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du alle unschuldigen Kinder vor Verführung zur Sünde bewahren wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass wir uns in deinem Dienste auszeichnen und dir treu bis in den Tod bleiben. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du dich über alle Mitglieder deiner Vereinigung erbarmen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du dein Erbarmen Wunder wirken lassen wollest über alle unsere vielfältigen Anliegen, so sie deinem Willen entsprechen. Wir bitten dich, erhöre uns. Namen Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt.
Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser, o Herr. Lasset uns beten, Jesus, du Sohn des lebendigen Gottes, der Jungfrau Maria, der du aus Liebe zu uns alle Schwächen und Niedrigkeiten der menschlichen Natur annehmen wolltest. Sieh, mit gerechtem Herzen verehren wir alle Geheimnisse deiner heiligen Kindheit. Gib uns auch die Gnade, dass wir uns inmitten der kostbaren Früchte und Verdienste deiner heiligen Kindheit erfreuen. Gib uns Reinheit, Demut, Geduld, kindlichen Sinn, über alles aber eine unbesiegbare Liebe Gottes. Und lass uns dereinst dort oben mit allen deinen treuen Dienern mit dir leben und regieren von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Amen. Inniges Bittgebet zum lieben Jesuskind. O allmächtiges Jesuskind, in dem die ganze Fülle der Gottheit wohnt. Dass du ganz Liebe und Güte bist, reich für alle, die dich anrufen, du Quelle des Lebens und der Heiligkeit, des vollkommenen Trostes, du unser Friede, unsere Versöhnung, du Rettung aller, die auf dich hoffen. Deinem kindlichen Herzen vertraue ich an. Wie kann man Anliegen nennen? Blicke darauf und dann tue, was deine Liebe dir eingibt. O liebreichstes Jesuskind, dass du schon durch unzählige Gnadenerweise dein Wohlgefallen an der Verehrung deiner heiligsten Kindheit in diesem Bilde geoffenbart hast, erbarme dich unser. Verherrliche deinen heiligsten süßen Namen auch an uns. Sei uns, Jesus, sei uns Heiland und Erlöser. Amen. Weihe Gebet zum Prager Jesulein. Gnadenreiches Prager Jesuskind, wahre Gott von Ewigkeit. Aus Liebe zu uns Sündern hast du Kindesgestalt angenommen. Dir gehöre mein Leben und meine Liebe. Ich weihe mich dir heute mit allem, was ich bin und habe, auch mit den Menschen, für die ich in christlicher Liebe Sorge tragen muss. Wie für meine eigene Seele. Wir alle, dieses ganze Haus, wollen dein sein und bleiben im Leben und im Tode. Dir dienen in guten wie in schlechten Tagen. Deinen Namen anrufen und dir täglich das Opfer der Liebe und des Lobes darbringen. Wir stellen alles, Herz und Haus, Hab und Gut, Arbeit und Mühen in deinen besonderen Schutz. Wenn wir von dir behütet und gesegnet sind, werden wir nach deinem Willen leben, geduldig leiden, gut sterben und ewig selig dein. Ohne dich wären wir wie ein fruchtloser Baum. Hilf uns, dass wir uns nie durch eine Sünde von dir trennen, denn dich besitzen heißt alles besitzen, ihr Frieden im Herzen und in der Ewigkeit nie endende Freude. So bleib denn, du gnadenreiches Jesuskind, unser Halt im Leben und im Sterben, damit wir dir einst in der Ewigkeit Lob, Preis, Ehre und Dank ohne Ende darbringen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind lieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen.